Ich han e Traum. Ich träume davon, mit anderen Metaller am Lagerfeuer zu sitzen, zusammen die Bibel zu studieren, darüber zu diskutieren, in die Tiefe zu gehen, miteinander und füreinander zu beten. Metal Church macht's möglich. Wir starten in diesem Jahr mit dem virtuellen Hauskreis Lagerfeuer. Dafür treffen wir uns einmal im Monat am Dienstagabend ab der 8. bis etwa um 9:30. Das Ziel ist, miteinander vertraulich unterwegs zu sein. Darum wirst du den Link nicht im Netz finden. Wenn du interessiert bist oder mal hineinschauen willst, schreib mir doch ein kurzes Mail an sekretariat@metalchurch.ch. Der erste Abend ist übrigens am 26. Januar. Melde dich doch bei mir. Ich freue mich auf dich.